Guess who's back? Back again. Hast du Hunger? Du hast Hunger, gell? Ja. Ah! Wey, so wie ihr seht, ist Hugin wieder zurückgekommen. Und zwar haben die Altvögel zwar auf ihn aufgepasst und ihn beschützt, haben ihn aber nicht gefüttert. Sprich, er wird von mir noch ein bisschen angefüttert, bis er den Dreh draußen in der Natur raus hat.